Hallo und herzlich willkommen zurück bei Cat Quest. Wir machen da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Das läuft soweit. Fortsetzen, oder? Ja. Da sind wir wieder. Oh, schon Stufe 18. Nice. Gerade heute noch erfahren, dass demnächst ein dritter Teil von Cat Quest rauskommt, also das Jahr 2024 soll er kommen. Ja, jetzt bin ich am ersten dran. Geht ein bisschen was zu spielen. Nächstes auch, Zeit auch. Was war da nochmal? Du bist das Drachenblut, nicht? Genau, und kein Drache kann uns im Weg stehen. Ich habe einen gesehen, doch du musst auf dem Wasser laufen können, um zu ihm zu kommen. Ich markiere es mal eben auf der Karte. Und falls du mal nicht weiterkommst, frag einfach bei einem Wachturm nach. Das ist dann quasi die Questlog oder was? Falls du auf dem Wasser gehen kannst, versuch's mit der Tatzenstadt. Sie liegt im Westen. Okay, Quest ist ja eh immer nur eine aktiv. Ich mit dem B. Immer nur eine aktiv. Ui, das ist ja. Ui. Nein. Was? Ach so. Aha, ich komme gar noch nicht. Okay. Ich glaube, ich sollte noch eine Quest, Nebenquest machen. Oh, was haben wir da eigentlich? Kann ich da da rein? Kit Kats. Natürlich wieder da und das ist immer noch so teuer. Wollen wir eins? Und nehmen wir eins. Next. Waldläufer-Axt. Naja. Naja. Noch nicht. Vielleicht, wenn sie mal aufbessert wird. Hey. Aua. Aua. Du musst ja. Aua. Ich sollte hier weg. Schnurbergen. Warte mal, was ist heilig da? Ja, genau. Da. Stufe 15, ja, das kann man doch machen. Der erste Katz-Weihnachtstag. Wir bereiten uns auf eine Katz-Weihnachtsparty vor. Aber die Geschenke sind verschwunden. Miau, Hilfe! Irgendwas läuft an Katz-Weihnachten immer schief. Wir sollten helfen. Perfekt. Wir können gerne eine nette Party für uns alle veranstalten, aber die Geschenke? Keine Sorge, wir finden sie für dich. Suchen wir nach ein paar Hinweisen, Katz-Kollege. Ich sehe zwei seltsame Pfade. Wähle sorgfältig. Miau, das ist ein Haufen eines Schnee. Wir müssen herausfinden, was am Ende ist. Du, Mach ich das mal ab jetzt nicht. Warte mal, da könnte ich noch schnell reinschauen. Ah, das ist der Lebensding. Nein, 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 ein bisschen zu teuer. Jetzt mag ich nicht so. 4 könnte ich eigentlich noch mal. Ja, komm, nehmen wir 4 noch mit. Jetzt haben wir noch 415. Hügelige Hügel. Ah. Oh, warte, da ist ein magischer Kreis. Das schlich dir mal weg. Was wünscht der? Um Katzenwillen, mach dich bereit, Katzkollega. Ui, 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 ui. Was geht ab? Aua, aua. Heal. Platt. Ah gut, haben die kleinere Range. Kann man sie vielleicht auch ein bisschen. Au. Einzeln rauspullen. Au, au, au. So viel zum Thema einzeln auch rauspullen. Schnauze auf und du auch so weg da. So, noch der da. Dürfte nicht passieren. Gut. Was passiert? Miau. Miau, es sind Amulette erschienen. Darauf steht Großzügigkeit. Dankbarkeit. Familie. Vergebung. Vergebung. Und dies ist leer. Diese Kreise sind verschwunden, aber die Geschenke fehlen immer noch. Gehen wir zuerst zurück. Ich tu schnell Labo füllen und speichere. Fellhöhle. Hui. Zwillingsgipfeli. Ein Gipfeli. Nehmen wir schnell mit. Ja, schon bald Stufe 20. Ja, den Tal lohne ich jetzt. Ihr habt sie wohl nicht gefunden. Um Katzenwillen, alles wird schlimmer. Übrigens habe ich gerade gehört, dass komische Kreise plötzlich in einigen Städten erschienen. Das klingt wie ein Hinweis. Welche Städte? Es ist ein Fischerkatzes Freund der Stadt in der Nähe. Oh, hier ist eure Belohnung. Oh. Ninja Schleier. Machen wir uns auf nach Fischer Katz Freund Katz Kollege. Fischkatzes Freund der Stadt in der Nähe. Ja, okay. Ja, okay. Okay. Was? Zufluchtsort der Königin. So, einen Moment bitte. Ah, ja. Liegt fast noch mitten. Na, nehmen wir dich mit. Und dich. Ui, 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 ui. Also mehrere von denen können schon recht naja, schwierig, mühsam werden. Hast du mir grad doch noch eins mitgegeben? Frech. Doch nicht da, oder? Nein. Natürlich nicht. Oh, fies, wenn sie da in der Büsch sind, sieht man die Attacke nicht. Ah, Du zeigst mir wieder den Drachen. Na super. Gehen wir da. Naja, jetzt muss ich noch nicht. Level 12, eine Untersuchung im Westen. Ja, nehmen wir an. Wir müssen mehr über das neue Rezept erfahren. Triff mich draußen, Feldhatzen. Ich traue diesem Feldhatzen nicht wirklich. Doch hören wir mal, was er zu sagen hat. Na, der. Hallo, meine Schwester und ich mögen zwar in der Küche Rivalen sein, doch ansonsten stehen wir uns sehr nah. Sie begann, mich zu ignorieren, als sie über das Rezept nachdachte. Das muss der Grund sein. Bist du dir sicher, dass du nicht nur versuchst, an das Rezept zu kommen? Non, ich will nur meine Schwester zurück. Ich habe herausgefunden, welche Routen ihr Lieferant nimmt. Wir werden bestimmt herausfinden, was der Lieferant transportiert. Das wäre sehr gut. Ich markiere sie für dich. Du kannst wählen, welche du überprüfen willst. Überfallen? Wahrscheinlich. Der obere, ja. Wupp. Level 20. Dich nehmen wir natürlich mit. Hier ist niemand. Oh. Ich bin weg. Da. Ja, ich sehe einen Banditen mit einer Vorratskiste. Hey, bist du der Referent für Oststadt? Oststadt? Warte, du solltest besser nicht wegrennen. Um Katzen willen! Dieser Fellknoll ist weggerannt. Hinterher! Hinterher! Da oben. Wieso die Kiste? Der Bandit zeigt auf das Wasser. Dann zeigt er auf dich. Ja, er will gegen uns kämpfen? Dann zeig, was du kannst, haariger Bandit. Nichts kann er, nichts. Er muss die Kiste ins Wasser geworfen haben. Lass uns zurückgehen. Autsch. Nö, diesmal nicht. Oh, die waren schon. Ui, zu dritt. Ja. Au. Ja, da kommst halt du auch noch. Eigentlich könnte ich jetzt los Silo wollen, aber... Nee, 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 nee. Oh, das ist jetzt aber nicht schon wieder Drache, oder? Ah nein, das heißt der Kreis soll zurück. Was? Bellingrad. Okay. Du kommst mit leeren Pfoten. Hast du etwas gewunden? Dieser Fellknäuel-Lieferant hat die Vorratskiste ins Wasser geworfen. Sie ist weg. Oh, miau. Dann haben wir keine Wahl. Ich muss meine Schwester fragen. Vielleicht sagt sie es euch eher, da ihr ihr geholfen habt. Ich habe immer einen anderen Akzent, tut mir leid. Wir werden's versuchen, Miau. Vielleicht erfahren wir, was mit ihr nicht stimmt. Merci beaucoup. Bitte nehmt dies als Belohnung. Magierstab. Naja, immer noch nicht wirklich. Lass uns zurück nach Osttatz gehen. Was mir helfen wird, ist, dass wir jetzt halt quasi, lass uns zurück nach Ostdatz gehen. Weil ich immer meine, ja, es wird gerade die Folgequest gehen, aber jetzt ist wieder nur die Hauptquest. Ja, ich müsste wahrscheinlich dann. Jetzt nach dem Osten, aber wieder neu an. Aber ich finde es ein bisschen komisch, dass ich die Karte nicht scrollen bewegen kann. Das ist relativ fix, ich kann auch nichts mit der Maus machen. Pfeiltasten, nein. Wird ein bisschen schade. Oh. So, da noch schnell. Zack. Wow, das hat sich gelohnt. Jetzt bin ich reich. Jetzt kaufe ich mir alles. Da kann man jetzt schnell nochmal anlegen. Und dann schauen wir gleich mal. Die Flucht. Naja, die Nebenquests sind halt jetzt querbeet angenommen, aber kann jetzt auch nicht viel machen. Hier ist eine Mitteilung. Hilft mir denn niemand? Ich bin im ersten Haus. Sprich durch die Tür. Wir sollen uns beeilen. Ich will mich nicht wieder selbst verlieren. Nenn mich Nogan. Mogan? Was meinst du mit dich selbst verlieren? Ich wache auf. Ich wachte auf. Ich weiß nicht, wie ich hergekommen bin und versuche wegzugehen. Doch da ist eine Barriere, die mich hier hält. Könnt ihr mir helfen, sie zu zerstören? Keine Angst, wir holen dich raus. Lass uns erst einmal weitergehen, um einen besseren Eindruck zu bekommen. Okay. Also so eine Barriere ist ja meistens, um jemanden drinnen zu halten. Also, oder dass er nicht rauskommt. Naja, ist ja das Gleiche. Ja, was auch immer. In dieser Richtung kann ich nichts Seltsames spüren. Miau, meine Schnurrhaaren prickeln. Das ist die richtige Richtung. Noch etwas weiter hoch. Zu weit links. Was da? Nein, es ist die Höhle. Es kommt aus dieser Höhle. Ich bin mir nicht sicher, wie der Zauber gebrochen werden kann. Aber alles im Inneren zu besiegen ist ein guter Anfang. Wie immer, Stufe 15, wenigstens Goldner. Oh. Was auf dir da? Tschüss, tschüss, tschüss. Und da oben, ich glaub, eh Sackgasse. Das hat man die auch zuerst mit. Keine Ahnung. Sackgasse nicht, aber eine Kiste. Mit einem fälliger Panzerhelm. Der wird jetzt, glaub ich, gar nicht mal anschauen. Nope. Auch grad reinschauen. Schon wieder. Uhu. Wird aber eben noch nicht besser sein. Hallo. Hallo. Du gräbst ein Talisman aus. Oh Gott der Katzen, etwas passiert gerade. Der Talisman verschwindet. Die Magie ist weg. Lass uns zurückgehen und schauen, ob es funktioniert hat. Ja, gleich. Oben haben wir nicht mehr. Dann, ah, sogar schon. Finite. Ja, lass mich rot irgendwie. Nein. Ah, er ist raus. Oh. Der Schild ist weg. Ich bin frei. Flauschig, völlig frei. Warte, welche Flauschpfote hat das getan? Und was ist mit den anderen Bauern? Gar keine Ahnung. Vielleicht sollten wir doch mal bei den Benachrichtigungen nachschauen. Oh, ich habe das Haus gefunden. Du kannst es glauben haben. Ah, habe ich im Haus gefunden. Ah. Auf Wiedersehen. 21. Ge. Gleich nächste. Oh, 20. Ja. Das, wo ist er nicht? Da ist ein weiteres Talisman. Dieser scheint anders zu sein. Die vom Talisman ausgehende Magie ist überwältigend. Es gibt eine eindeutige magische Spur. Wer auch immer ihn gemacht hat, will, dass wir ihn finden. Bin mir nicht sicher. Leben ist noch voll. Was? Hilf mir bitte. Hast du das gehört? Da, in der Nähe von diesem Busch. Aha, irgendein hinter dem Busch. Aha. Ha. Tatzen hoch, Monster. Ich habe anders erwartet. Hier ist niemand. Miau. Lass uns weitergehen. Machen. Ja, das ist nicht gerade der perfekte Ort. Miau. Hilfe. Das war definitiv echt. Da drüben. Gut, was der Gegner auch passiert, wenn man in das Gespräch verwickelt wird. Wieder niemand? Ach, egal. Gehen wir einfach. So, einen Moment. Aha. Oh, da haben wir wieder die Schwein. Schof. Heal. Doof. Bau, bau, bau. Ja, das ist schon recht was aus. Schnauze jetzt. Da haben wir wieder ein Monument. Ja, ich komme gerade zu der. Ein Moment. Monument. Ein Monument. Schauen wir die Inschrift drauf. Es ist nicht viel über die alten Meister bekannt. Doch wir wissen, dass diese Ruine Teil der großen Zivilisation sind, die sie einst hatten. Frag mich, ob irgendwo noch mehr drauf steht. Schön. Hallo. Du warst das. Ich verstehe nicht. Du bist freundlich. Du hast diese Katzen, Die ganze Zeit geholfen. Warum hilfst du denn jemandem, der so böse ist? Du nennst uns böse? Das wirst du bereuen, Kätzchen. Ein Katzenkampf? Miau. Kämpf dagegen an. Wow. No. Au. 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 Ah, der neu in die Enge getrieben worden. Ich habe gerade so sechs. Kann ich nochmal heilen? Danke. Lass uns durch, du bösartiges Magierkätzchen. Stopp! Ich muss Morgan finden, bevor er jeden vernichtet. Morgan? Bist du nicht der Böse? Ich bin Merlin. Morgan hat zugelassen, dass seine magischen Kräfte ihn kontrollieren. Ich habe ein Schild um die Stadt gelegt, um ihn einzusperren. Ja, habe ich mir fast vermutet. Nun gut, Merlin, aber warum lockst du denn andere Kätzchen in die Stadt? Je mehr Katzen da sind, umso stärker ist der Schild. Doch sie kamen nicht mehr, deshalb wurde der Schild geschwächt und er ist erwacht. Fellknäuel, wie können wir ihn finden? Ich bereite einen Suchzauberspruch vor. Er ist fast fertig. Ich rufe euch bald wieder. Yep. Oh wow, was haben wir da für eine Zone? Sind das? Alles so, jedenfalls alles mit so Süßigkeiten Spur. Ah, gespannt. Bergpass. So, Herr Wachel. Gehen da ganz runter grad die nächste Quest anschauen. Aber wenn das jetzt das mit der Spur ist, also mit dem Ding, könnte es ein bisschen zu hoch sein, ist ja jetzt schon relativ schwieriger gewesen. Ah nein. Die Katzenminzkur, nochmal. Okay. Miauns, bitte. Meine Schwester ist so krank. Wird uns jemand helfen? Warte mal kurz. Das kommt mir alles furchtbar bekannt vor. Schauen wir uns das mal an. Oh, Katzabenteurer. Seid ihr wegen der Quest hier? Miauns, bitte. Eine Zwillingsschwester ist so krank. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Und lass mich raten, du brauchst Katzenminze. Bitte finde Katzenminzenkraut. Es kann alles heilen. Das weiß ich. Es wächst etwas in der Nähe der Berge östlich von hier. Ihr müsst euch beeilen. Ich weiß nicht, wie viel Zeit ihr noch bleibt. Ja, sehr verdächtig. Das kennen wir irgendwo schon. Ha. Irgendwas scheint hier nicht in Ordnung zu sein. Das hier ist genauso wie etwas, was wir schon gemacht haben. Und falls ich mich nicht irre, geraten wir gleich wieder in einen Hinterhalt. Und wenn wir uns aber da drüben verstecken, dann können wir stattdessen auf diese Monster springen. Ein Moment. Jeden Moment. Ja, sie hatte recht. Was das? Nein, was noch nicht. Haha, ich bin ein wahrer Genie. Miau. Und schau, diesmal wurden die Katzenminzen nicht zertrampelt. Na, du pflückst erst was Katzenminzenkraut. Perfekt, gehen wir schnell zurück in die Stadt. Nein. Weg da. Weg da. Da. Hügelige, hügelige, Hügel. Wie viel Stutz habe ich? Guschig. Noch nicht. Ich sagte euch, dass ihr euch fernhalten sollt. Wo sind die Bauern? Arbeitest du für Drakot? Nimm dies und komm nie wieder zurück. Das ist eure allerletzte Warnung. Geheimnisvoller Hut. Jetzt bin ich mir nicht ganz sicher. Diese Stadt ist ein Spiegel der anderen auf der gegenüberliegenden Seite. Das hier ist ein mächtiger Fluch. In der Stadt auf der gegenüberliegenden Seite sollte das nächste Puzzleteil zu finden sein. Okay, dann schauen wir schnell. Hut. Naja. Oh. Nee, nehmen wir die Metallunterhose wieder. Kettenunterhose. Das dürfte wieder die Drache sein. Ich habe noch keine Schlüssel für die Höhlen. Oder die Kisten in den Höhlen. 15, der Albtraum. Let's go. Leider muss ich ein bisschen viele Nebenquests ein bisschen erledigen. Aber ich weiß jetzt auch nicht, wie ich jetzt zum Drachen dann komme. Oder ob es dann nach den Nebenquests irgendwann mal weitergeht. Ich kann nachher nochmal schauen bei den Drachen. Jetzt will meine Schwester nicht mehr aufwachen. Miau, bitte, hilft uns. Dies kann uns weitere Einsichten in diesen Fluch verleihen. Also los. Oh, Katzabenteuer, ihr seid zurück. Die Katzenminze, die du uns gebracht hast, meiner Schwester sehr geholfen. Vielen Dank. Aber wir haben nicht. Das Fieber meiner Schwester scheint abgeklungen zu sein, aber sie wacht nicht auf. Sie dreht sich im Schlaf hin und her und spricht von einem Ritter. Miauz, bitte, ihr müsst uns helfen. Klingt ganz nach dem Tun eines Gespenstes. Manchmal dringen sie in Träume ein und verhindern, dass der Schlafende aufwacht. Zum Glück hinterlassen Gespenster einen starken Geruch, dem Geister wie ich folgen könnten. Folgen wir der Spur. So, ja, auch gleich schnell speichern und Leben auffüllen. So, wohin geht's das mal? Ja. Aha. Okay, es sieht so aus, als ob das Gespenst in dieser Höhle ist. Um ein Gespenst wirklich zu vernichten, musst du es selbst und all seine Diener vernichten. Verstanden? Wer hätte das gedacht? Dass man in einer Höhle alle Gegner muss machen. Ich glaub, das Muster kenn ich schon. Leider habe ich so das Gefühl, das wird das ganze Spiel begleiten. Was ein bisschen dann schade wäre. Und dann das zweite Spiel und hoffentlich dann noch beim dritten Spiel. Ja, du kannst warten. Autsch. Also so einen Eisangriff würde ich dann wahrscheinlich auch noch kriegen. So, machen wir auf und wir bekommen. Oh! Kettenunterhose ist besser geworden. Hallo. Oh. Oh, der kann mühsam sein, je nachdem, wie viel Platz man hat. Fantastische Arbeit. Ich denke, wir können diesen Gespenst jetzt auf nie mehr Wiedersehen sagen. Ach, wie auch immer. Na, machen wir uns schnell auf den Weg zurück. Die Schwester des Bauern sollte jetzt wieder aufwachen. Oh nee. Noch so ein Schlüssel. Truhe. Und ich eben noch nicht weiß, woher. Wenigstens, wie gesagt, es wird angezeigt, aber jetzt habe ich da schon sicher mal 3, 4 oder da oben noch eine. Da hat man die mit dem Kitty Cat ab und zu holen kann. Noch schnell anlegen. Leben auffüllen.